Disse Elternabende, ich sag's der, die bringen mich noch mal um. Irgendwann streik ich. Was war jetzt wieder los? Ja, immer das Gleiche. Diese Mütter, die meinen, ehrner Schratz is was ganz was Besonders und das Allerwichtigste überhaupt. Die sind ja alle sowieso hochbegabt und total unterfordert. Und überall wollen se mitschnabeln. Sogar beim Lehrplan. Ja, und die Maulwieserin, das is die Allerschlimmste. Der einzige Lehrplan, von dem die was versteht, is der von der Müllabfuhr. Aber Hauptsach ihren Dustin aufs Gymnasium schicken. Dass ich net lach, also echt. Und wenn's dann einmal um die Bedürfnisse der anderen geht, pff, das juckt ja keinen. Die sind total egoistisch. Der Franziskus zum Beispiel, der braucht einfach mal mehr Zeit bei den Matheproben. Aber da reagiert keiner drauf. Ja, und die Lehrerin? Die krieg ich schon noch so weit, das wirst sehen. Und wenn ich eine Beschwerde ans Kultusministerium schreiben muss, unser Franziskus kriegt mehr Zeit in Mathe. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.